So, liebe Leute, da sind wir auch schon in der Wohnung. Die letzte große Woche vorm Umzug am Freitag praktisch. Die letzten Gelegenheiten noch so ein bisschen das Feintuning zu machen, sage ich mal. Und ja, dementsprechend werde ich die Woche über noch sehr beschäftigt sein. Ich muss natürlich schauen, wie der Rücken mitmacht. Der ist ja heute wieder recht bescheiden, sage ich mal, gerade aktuell. Aber ja, es muss ja trotzdem gemacht werden. Wir müssen den Keller noch ausräumen. Wir müssen ja, außer die schweren Sachen, das macht der Umzugsunternehmer, aber so den Kleinkram, die kleinen Kisten und so, das muss noch alles raus. Und hier in der Wohnung ist noch ein bisschen was sauber zu machen. Das muss ich auch noch alles dann machen. Und noch, ja, bestimmt ein, zwei Autoladungen werde ich noch hier mitnehmen müssen. Ihr seht hier die Zimmerpflanzen und sowas. Das muss natürlich auch alles rüber. Ja, dementsprechend ist noch ein bisschen Arbeit. Ich hoffe, der Rücken macht mit. Ich ja, hoffe generell, dass sich irgendwie diese Woche ein bisschen was beim Rücken ergibt, weil ich muss ja sowieso in dieser Woche entscheiden, wie ich das machen möchte mit der Krankschreibung. Denn irgendwann werde ich ja mal wieder arbeiten müssen. Ihr könnt euch ja sicher vorstellen, das ist eine finanzielle Doppelbelastung gerade, also eine Triple-Ultra-Belastung, wenn man halt so lange krank ist. Natürlich ist auch, wie gesagt, der Arbeitgeber nicht so begeistert davon. Es ist ja nach wie vor, wird es ja noch ein bisschen dauern. Oh, Sarah ruft an. Ja, ich melde mich später. Morgen, ja, da ist schon wieder Dienstag und ja, heute liegen auch so ein paar kleine Sachen an. Wir werden heute, ja, ich werde heute zum Arzt fahren zum einen. Das ist jetzt gleich direkt schon. Also es ist jetzt 5:30. Ich muss gleich das Auto noch leer räumen von gestern, von der Kellergeschichte. Und ja, dann werden wir auch so langsam aufbrechen. Ich habe jetzt gerade eben schon geduscht. Ich habe mir schon soweit fertig gemacht. Schwiegervater kommt ja auch gleich. Der möchte dann den Heizungsraum weiter fertig tapezieren. Da muss ich euch gleich auch noch mal kurz ein kleines Update-Video machen. Ja, und dann fahren wir im Prinzip schon ziemlich direkt los, wenn ich das Auto dann ausgeräumt habe, weil wir fahren ja zu unserem aktuellen Hausarzt noch eine gute Dreiviertelstunde. Und ja, so wie ich gestern gesehen habe, ist in der Stadt auch noch gesperrt. Also werden wir auch noch ein bisschen länger brauchen wahrscheinlich. Ja, auf jeden Fall, Sarah kommt mit. Wir fahren im Anschluss dann noch kurz bei der Wohnung vorbei, nehmen noch mal ein bisschen Kram aus dem Keller mit. Und ja, genau. Und wir wollen noch kurz frühstücken bei der Schwiegermutter. Ja, das ist so ziemlich erstmal der Plan. Ich muss gleich noch beim Umzugsunternehmer anrufen. Der ja, hat noch keine Schilder aufgestellt dort an der Straße. Und soweit ich weiß, also Schwiegervater sagte das gestern, muss man das 5 Tage im Voraus machen. Und ja, das macht mir jetzt natürlich ein bisschen Sorge. Ich hoffe nicht, dass die uns vergessen haben. Sonst wird das noch ein bisschen schwierig für uns diese Woche. Naja, auf jeden Fall, da werde ich gleich nochmal anrufen und da muss ich auch noch ein bisschen Post versenden und so weiter. Und wenn das Ganze dann erledigt ist, so gegen Mittag, dann ja, werde ich wahrscheinlich auch nochmal in die Wohnung fahren und dort heute Nachmittag nochmal ein bisschen im Keller weitermachen und ja, generell dort ein bisschen weitermachen. Ich habe auch schon angefangen, die Heizkörper abzukleben. Ich habe es jetzt ja, nur in der Küche so ein bisschen geschafft. Der Fliesenspiegel, da hält auch nicht das Kreppband so wirklich gut drauf. Ich habe es jetzt schon ein paar Mal, habe ich den komplett abgescheuert mit Reinigungsmittel und so. Daran wird es wahrscheinlich nicht liegen. Ich muss mir da mal was einfallen lassen. Vielleicht ist auch einfach die Rolle Kreppband, die ich dort dafür nehmen wollte, nicht ganz die allerbeste. Ich hab noch einige andere Rollen und andere Sorten. Werde ich dann auch einfach mal testen müssen. Ja, und generell weiter vorbereiten für Freitag. Ich bin schon sehr aufgeregt. Beruflich, ja, hat sich gestern auch so ein bisschen die Lage entspannt. Also deswegen geht es mir auch gerade mental so ein bisschen besser. So ein ganz kleines bisschen besser. Aber wir werden dann sehen, ja, wie sich das weiterentwickelt. Auf jeden Fall starten wir jetzt erstmal in den Tag. Ich werde jetzt mal das Auto leer räumen, bevor Schwiegervater kommt, damit ich noch rausfahren kann, weil ansonsten muss er gleich mit seinem Auto nochmal wieder raus aus der Einfahrt, damit wir raus können. Das wollen wir dann ja auch nicht. Ja, das heißt, Tor aufmachen, ausräumen und rausfahren. Also bis später.
Guten Morgen, ja, herzlich willkommen am Mittwoch. Wie ihr sehen könnt, ich bin dieses Mal nicht in der Wohnung. Wir haben ja hier noch das kleine Projekt, dass wir den Heizungsraum fertig machen wollen. Zumindest ja erstmal so eine Notinstandsetzung, dass es halt erstmal die nächste Zeit, sage ich mal die nächsten 2-3 Jahre oder so bleiben kann. Bevor wir hier dann mal irgendwann dazu kommen, die Decke zu tauschen und ja, alles neu zu machen, sozusagen, soll es erstmal so bleiben, weil wir haben jetzt uns mal genau überlegt, wo die ganzen Prioritäten sitzen für die nächste Zeit und wie wir das jetzt alles so gestalten wollen. Ich habe nämlich jetzt auch schon wieder so eine kleine Katastrophenwoche, was den Rücken angeht, aber dazu nachher mehr. Ich will jetzt nicht wieder abschweifen zu einem anderen Thema. Auf jeden Fall, ja, wollen wir ja hier, wir brauchen ja einen sauberen Raum erstmal für die Waschmaschine und dann sollen hier ja schon Beihängeschränke ran und später kommt dann hier so eine umlaufende Arbeitsplatte hin mit einem großen Waschbecken. Ja, und so ist dann erstmal der Plan, weil dann hat man hier sozusagen so eine fast Außenküche, wo man dann ja, die ganzen Gartensachen machen kann, wo man Setzlinge vorpflanzt oder so. Das kann man wahrscheinlich dann auch draußen machen, aber solche Sachen wie Gemüse verarbeiten, Sachen einkochen und Salate waschen und Apfelmus und was weiß ich, was alles dann die nächsten Jahre so kommt. Und das kann man dann hier schön machen. Gleichzeitig kann man die großen Arbeitsflächen dann auch super nutzen, um Wäsche zu sortieren, Wäsche zu falten und so weiter und so fort. Dafür ist es praktisch dann gedacht. Ja, und zu dem Zweck habe ich ja schon in Kleinstarbeit nebenbei, habe ich ja in irgendeinem Blog schon mal erzählt, die letzten Teile der alten Dusche zurückgebaut und diese Wandflächen hier neu verputzt. Also das stand ja ein Stück weit raus, so 5, 6, 7 Zentimeter und war dann auch mit einem Fliesenspiegel zugeklebt, genauso wie diese Seite. Und unten waren ja noch Reste von dem Randpodest und hier waren auch überall Fliesen dran. Das habe ich jetzt alles sauber gemacht und weggemacht und hier vorne neu verputzt. Und ja, in dem Zuge hatten wir hier relativ dick Kalkputz drauf. Ich glaube fast 2,5 Zentimeter. Das hatte dann 1,5 Tage Zeit zum Trocknen. Aber ja, dann war es noch nicht ganz trocken und wir haben dann drüber tapeziert, dick mit Leim. Und dann ist es ja, dann hat es jetzt, das war jetzt vorgestern, hat Schwiegervater diese Ecke hier gemacht. Und das war ja auch noch nicht wirklich am Trocknen. Also hier sieht man ja auch noch einen feuchten Fleck. Das war gestern Abend noch die ganze Tapete. Und ich vermute mal, das liegt daran, dass hier der Raum an sich einen schlechten Austausch hat, was Feuchtigkeit angeht. Und deshalb habe ich mir gestern Abend hier unseren Luftentfeuchter aufgestellt. Der ist jetzt über Nacht gelaufen und schon sind ja, 3/4 der Fläche abgetrocknet hier. Genauso wie der andere Kram, was ja ganz gut ist. Also ich denke, den werde ich jetzt nachher wieder anstellen und lasse den dann einfach auch nochmal weiterlaufen. Wir können ja mal zusammen reingucken, wie viel Wasser da über die Nacht zusammengekommen ist. Wartet mal, da muss ich mal kurz die Kamera für ausmachen und dann zeige ich es euch. Na, ich würde mal sagen, der Tank ist voll. Das ist praktisch alles jetzt über Nacht hier rausgekommen aus der Raumluft. Aber ich habe, na warte, ich schalte nochmal wieder um. Aber ich habe den praktisch auch so eingestellt, dass er einfach kontinuierlich entfeuchtet. Also er hat noch eine Stufe 60, 50 und 40% Luftfeuchtigkeit und dann einfach kontinuierlich entfeuchten.
So habe ich den jetzt gerade über Nacht mal laufen lassen. Deswegen hat er einfach kontinuierlich Feuchtigkeit aus der Luft gezogen. Ja, hat auf jeden Fall geholfen für unsere Tapete. Und ja, jetzt ist der nächste Schritt, der nächste Plan. Ich werde Sarah nachher nochmal fragen. Wir hatten vor, den Fliesenspiegel hier unten, der sieht ja recht siffig aus, obwohl ich den schon richtig gut sauber gemacht habe. Also der war ja hier voll mit Fliesenkleber, beide Ecken, und das habe ich alles runtergekratzt und alles mit Wasser und Reinigungsmittel und so halt staubfrei gemacht. Ja, aber sieht halt immer noch nicht gerade wunderschön aus, wäre aber dann später sowieso hinter dem ganzen Arbeitsbereich dann nicht wirklich zu sehen. Ja, und irgendwie finde ich, hat dieses Alte auch so seinen Charme. Also man sieht halt richtig, das ist halt nur alte Waschküche. Ja, na, nichtsdestotrotz habe ich gestern nochmal vom Baumarkt Fliesenlack gekauft. Die haben allerdings nur weiß. Und ja, deshalb die Überlegung war halt, dass man den Fliesenspiegel hier im unteren Bereich dann weiß streicht. Auch hier dort, was man sieht, weiß streicht. Und ja, vielleicht hier hinten sogar bei der Heizung, der Bereich, dass man den dann auch weiß streicht. Ja, das müssen wir dann jetzt gleich mal überlegen, ob man das macht oder nicht. Ich meine, gut, ich denke, wir werden es machen. Es sieht wahrscheinlich sauberer aus, weil hier soll ja auch mit Wäsche gearbeitet werden und so. Und dann ist es halt einfach sauberer. Ja. Und was auch noch gemacht werden muss, heute und morgen, hier muss ich noch alte Fliesen reinlegen. Da müssen wir gleich mal zusammen schauen, welche wir da nehmen. Also es kommt überhaupt nicht drauf an, dass es ähnlich aussieht wie der Fußboden, sondern es kommt einfach nur darauf an, dass es eine gerade ebene Fläche ist. Ja, weil im späteren Verlauf dort werde ich sowieso dann noch mit den letzten Porenbetonsteinen so Podeste reinziehen, wo dann eine Arbeitsplatte drauf kommt, genauso wie hier in dem Bereich. Und ja, da kommen dann Regalböden unten rein und dann kann man dort auch größere Sachen lagern, sage ich mal so. Na, vielleicht mit Holzschiebetüren vorne dran. Das müssen wir uns dann noch überlegen. Ja, auf jeden Fall müssen wir jetzt gleich erstmal nach Fliesen schauen und dann müssen die hier reingeklebt werden, dass das trocknen kann, sodass ich dann morgen nochmal die Schlemme machen kann und das nochmal hier sauber wische, sodass dann übermorgen beim Umzug hier dann direkt die Waschmaschine aufgestellt werden kann und ja, wahrscheinlich erstmal ein provisorischer Tisch. Aber dann, es hat sich ja ein bisschen Wäsche angesammelt in den letzten 2 Wochen, aber wir haben uns gedacht, jetzt jedes Mal noch wieder die Wäsche rüberschleppen. Deshalb, ja, ich denke mal so 2,5 Waschmaschinen haben wir jetzt hier im Haus. Das kann dann aber auch dann am Freitag dann, wenn der Umzug fertig ist, auch endlich mal ja, gewaschen werden. Ja, und draußen aufgehängt, wenn das Wetter mitspielt. Aktuell ist es ja recht kalt geworden. Ich glaube, wir haben jetzt aktuell 13 Grad draußen und es regnet. Also, ja, es ist recht frisch, war aber angenehm für die Nacht, wenn man Fenster auf hat. Naja, gut, genug gequatscht. Ich denke, ich werde das jetzt mal machen. Ja, aufgrund der Rückenschmerzen weiß ich nicht, ob ich das alles für euch filme, weil ich wahrscheinlich große Pausen dazwischen machen muss und das alles recht unbeholfen aussieht, weil ich ja irgendwie auch die ganze Zeit Schmerzen habe und mich dann dementsprechend auch bewege und so. Und ja, das ist dann halt nicht ganz so schön, wenn man sich das angucken muss. Deshalb denke ich mal, ja, vielleicht gibt es auch nachher einfach nur so ein Nachher-Ding oder so, wo ich dann einmal noch mal zeige, wie es dann aussieht. Ich denke mal, am Freitag wird ja noch genug Content kommen und ja, ich muss euch drüben in der Wohnung noch den Keller zeigen, den habe ich jetzt zu 3/4 leer geräumt, trotz der Rückenschmerzen. Ach Leute, die Welt ist verrückt. Naja. Okay, bis später. Na, schaut euch das mal an. Ich weiß nicht, ob ich es feingestellt kriege, aber seht ihr das hier, was sich hier alles bewegt? Da.
Und hier. Und auch hier vorne. Das sind auf jeden Fall jede Menge kleine grüne Raupen. Ja, wir hatten ja hier unseren Pflücksalat und vor ein paar Tagen hat das hier schon angefangen. Da habe ich es allerdings nicht wirklich so wahrgenommen, weil, also zum Anfang habe ich gedacht, gut, ne, irgendwas wird dort fressen. Wir haben ja die grüne Raupe hier auch gesehen. Die ja, scheint dann hier sich durchgefressen zu haben. Ich dachte allerdings zuerst, es war nur eine. Ja, und dann habe ich das einfach erstmal so gelassen. Und nur jetzt hat sich das Ganze so ein bisschen anders entwickelt. Und zwar scheinen die jetzt rübergekommen zu sein. Hier vorne sieht man ja auch nochmal ganz deutlich. Dort sitzt auch noch eine. Ich weiß nicht, ob man das auf der Kamera sieht. Ja, oh, und ich sehe auch noch was. Da muss ich aber gleich was machen. Pilze von der Blumenerde. Aber seht ihr das hier? Den Kollegen, der dort kriecht. Na, stell mal scharf. Ja, liebe Leute, da kann man nichts machen. Sind Schmetterlingsraupen wahrscheinlich und ja, wir sind ja große Schmetterlingfreunde, deswegen lassen wir die leben. Dann sollen sie den Salat dort fressen. Vom Kohlrabi habe ich die eine jetzt mal abgemacht. Das wäre nämlich ein bisschen schade, weil so viel zu fressen bekommt die dort eh nicht. Und das ist jetzt der zweite Versuch dieses Jahr noch Kohlrabi zu bekommen. Und dementsprechend muss ich dort ein bisschen aufpassen. Ja. Wie ihr seht, der Kürbis muss immer noch ausgepflanzt werden. Und ich habe jetzt mal hier die andere Schale Pflücksalat hier hergestellt. Mal schauen. Ja. Ich muss das im Auge behalten, ob dort auch eine Raupe drin ist. Und wenn nicht, dann werde ich dann nachher bei gegebener Zeit, wenn die das so weit runtergefressen haben, werde ich die Behälter dann rausstellen. Dann können sie sich draußen dann noch mehr Futter suchen, die kleinen Schmetterlingsraupen. Ja, auf jeden Fall. Trotzdem ein bisschen schade um den Pflücksalat. Der hat sich ja gerade richtig gut entwickelt. Wie man hier ja auch sieht. Schon so ein kleiner Busch geworden. Allerdings auch ein bisschen geschossen. Also, ja, man macht halt auch viele Fehler bei sowas. Wahrscheinlich war die Erde vielleicht zu gut gedüngt oder so, weiß man nicht. Ja. Hier sieht man übrigens auch nochmal erstmal die Minka. Und dass die Kiwi-Pflanze wieder richtig voller Kraft ausgetrieben ist. Die war ja eigentlich so gut wie tot. Und dann habe ich die reingeholt. Das ist jetzt der männliche Teil. Ja, und habe dann halt die Erde gewechselt, habe dann dementsprechend ja, ein bisschen gedüngt und so. Und jetzt kommt sie halt wieder richtig gut. Ja. Die andere draußen, die sieht jetzt richtig schlimm aus. Die werde ich auch dringend reinholen müssen. Und dann kommt die hier auch hin. Ich glaube, wir haben irgendwas falsch gemacht wegen dem Lehmboden oder so. Habe ich aber, glaube ich, in irgendeinem Vlog schon mal erzählt. Auf jeden Fall ist die männliche gerade dabei durchzukommen. So, jetzt aber genug gequasselt. Wir müssen wirklich dringend was schaffen. Auch wenn die Rückenschmerzen mich heute ganz schön fertig machen. Hier, guckt euch den Kürbisdschungel an. Das will ich euch auch nicht entgehen lassen. Der wächst hier sogar in den IPC-Container hoch. Wahnsinn. Ja. Die Behandlung gegen den Mehltau schlägt auf jeden Fall gut an. Da bin ich schon mal sehr erleichtert, weil ich dachte, jetzt wo der Kürbis die Fraßzeit überstanden hat, kommt plötzlich der Mehltau und rafft ihn dahin. Aber ich muss echt sagen, dieser Tipp mit der Milch in dem Mischungsverhältnis ist ein echt guter Tipp. Und das wirkt echt hervorragend. Also die Gurke hat es auch überstanden, so wie es aussieht. Na, heute ist natürlich wieder ein nasser Tag. Kann natürlich sein, dass es heute wieder richtig reinhaut. Aber dann werde ich dementsprechend morgen dann auch wieder dagegen behandeln. Und man sieht auch, vielleicht
hier vorne, da sind ein Haufen Erdbeeren dran. Die muss ich gleich auch mal reinholen. Ach ja, ich hoffe, wir schaffen das alles noch so. Ja. Ich bin übrigens mittlerweile auch wieder auf Schmerztropfen, weil das sich sonst schmerztechnisch mit dem Rücken einfach nicht bewerkstelligen lässt. Und jetzt wäre halt so eine Woche, wo man dann, also werden halt wieder so ein paar Tage Pause angesagt. Nur, ja, geht es jetzt im Moment nicht. Wir ziehen am Freitag um. Das muss jetzt hier fertig gemacht werden und das werde ich auch fertig machen. Natürlich dann in einem langsamen Rhythmus. Wir haben ja also ziemlich alles erledigt. Alles, was wir jetzt noch machen, ist Bonus. Also selbst das hier, den Raum hier zu tapezieren und den Fliesenspiegel zu machen und dort auszubessern und so, ist ja auch eigentlich alles schon Bonus. Also wir liegen sehr gut im Zeitplan. Aber nichtsdestotrotz möchte ich dann jetzt doch noch die paar Sachen fertig machen. Ihr wisst ja, je mehr fertig ist, desto ruhiger kann man schlafen. Naja, gut. Bis später. Ja, liebe Leute, mal ein ganz kurzes Update aus dem Krankenbett. Ich ja, habe ja heute Morgen diese Schmerztropfen mal wieder genommen, die mich ja auch schon mal so aus den Socken gehauen haben. Nur waren wir uns da halt jetzt nicht wirklich hundertprozentig sicher. Und ja, dann habe ich es halt einfach gemacht. Gestern Abend eine Ladung und heute Morgen. Ich glaube, das habe ich euch auch erzählt. Auf jeden Fall, ja, habe ich jetzt wieder grippeähnliche Symptome, Kopf- und Gliederschmerzen und Übelkeit so ein bisschen. Aber die Gliederschmerzen und die Kopfschmerzen sind mit Abstand das Schlimmste. Also, ich bin so fix und fertig. Ich muss mich die ganze Zeit umdrehen, weil alleine das Liegen schon so weh tut. Naja, zusätzlich ist die Nase jetzt auch verstopft und der Rücken macht natürlich auch kräftig Bambule. Sarah ist jetzt losgefahren und holt für mich aus der Apotheke irgendwas, wahrscheinlich Paracetamol, um vielleicht zu hoffen, dass diese Grippesymptome verschwinden. Auch wenn die ja eigentlich nichts mit einer Grippe zu tun haben, wahrscheinlich, sondern das sind halt genau die Symptome wie beim letzten Mal. Ja, beim letzten Mal habe ich 3 Tage, 2,5, 3 Tage flach gelegen. Ähm, ja, ich denke aber beim letzten Mal habe ich dann, als das so anfing wie jetzt, also es fing ja so an, als wir dort dann gestrichen haben im Hauswirtschaftsraum und so hat Sarah ja gestrichen und ich habe dann nebenbei abgeklebt und das vorbereitet. Da fing es dann schon so an und ja, ich hatte extra die Schmerztropfen genommen, weil halt die Rückenschmerzen schon da waren und weil ich die Hoffnung hatte, dass das dann mit dem Fliesenlegen weiter so besser klappt. Das hat sich dann als richtig anstrengend und kraftraubend herausgestellt, diesen Quadratmeter Fliesen dort zu machen. Aber ich habe trotzdem alles, was ich hatte, zusammengebissen und zusammengekniffen und habe es dann durchgezogen. Weil es muss ja fertig, wir müssen es ja morgen einschlemmen und dann soll ja die Waschmaschine dort stehen. Ja. Auf jeden Fall bin ich jetzt ich habe noch ein bisschen versucht, ich glaube so um 11 bin ich jetzt im Bett und bin zu nichts zu gebrauchen. Deswegen ist Sarah jetzt ja auch gefahren. Und ja, ich habe auch komplett kalte Beine, kalte Hände, aber einen komplett heißen Kopf und komplett heißen Bauch und alles. Also total kurios. Und jedes Mal, wenn ich hier jetzt die Hand drauf lege, die eiskalt ist, ja, kühlt das so richtig schön ab und lindert das alles so ein bisschen. Also ja, super doof. Naja, ich hoffe so sehr, dass es sich dann im Laufe des Tages langsam auflöst. Ich habe Sarah auch gefragt, ob sie mir eine Kleinigkeit mitbringen kann. Ich hatte irgendwie Bock auf Chips oder so. Einfach irgendwas Salziges. Also Appetit habe ich ja generell nicht, aber ihr kennt das ja vielleicht auch, wenn ihr krank seid, dass der Körper dann manchmal einfach nach irgendwelchen Sachen verlangt, die man dann ja, dann haben möchte. Das war zum Beispiel damals, als ich noch ein ganz kleiner Stöpsel war, da hatte ich dann Masern für eine ganze Woche und ich habe nichts drin behalten, gar nichts. Ich glaube, das habe ich auch vielleicht irgendwann schon mal erzählt. Kein Wasser, kein gar nichts, überhaupt nichts. Egal, was mir vorgesetzt wurde, mir ist davon schlecht geworden, ich musste mich sofort übergeben. Das Einzigste, das wirklich Einzigste, und da habe ich die ganze Zeit trotz der Schlechtigkeit so einen Durst drauf gehabt, war dieser super süße Zucker-Instant-Eistee in diesen Granulatpackungen, kennt ihr bestimmt, Zitronentee und so. Und ja, der Zitronentee ist das gewesen. Der hat dafür gesorgt, dass ich in dieser Woche nicht ins Krankenhaus musste, weil ich halt
das Zeug von der Zitronentee wunderbar drin behalten habe. Also, ja, naja. Auf jeden Fall habe ich sie gebeten, mir dann vielleicht irgendeine Tüte Chips und vielleicht irgendwie so ein Zeugs mitzubringen, dass ich halt nachher mal versuche, irgendwas zu essen. Vielleicht hilft das ja auch zusätzlich, dass es halt so ein bisschen die Elektrolyte ausgleicht oder vielleicht dem Körper hilft zu entgiften. Ich habe schon gedacht, wenn es eine Nebenwirkung von diesen Schmerztropfen ist, meine Fingernägel sind auch noch dreckig, aber ich habe es jetzt noch nicht geschafft. Das hier ist übrigens Farbe, nicht wundern. Ich habe es noch nicht geschafft, das sauber zu machen. Mir geht's echt so beschissen. Ja, auf jeden Fall habe ich jetzt den Faden verloren, wo ich eigentlich hin wollte. Naja, das ist auch so ein Ding. Irgendwie spielt der Kopf heute auch nicht richtig mit. Also, ich habe heute aufs Handy geguckt. Da war's dann schon, da wurde es dann langsam richtig unerträglich nach dem Fliesenlegen. Und da habe ich dann geguckt, Anruf verlaufen, da habe ich gesehen, 12:36 Uhr eine Telefonnummer hier aus der Stadt. Da habe ich gedacht, wen hast du da denn angerufen? Du hast doch gestern eigentlich bloß mit dem Umzugsunternehmer wegen der Sperrung telefoniert. Na, das übrigens nebenbei erwähnt hat funktioniert. Ich habe es nicht selber gesehen, aber laut der Aussage der Mitarbeiter dort ist das gestern Abend um 5 Uhr aufgestellt worden. Ja, das läuft auf jeden Fall. Tja. Und ich habe schon wieder den Part verloren. Genau, der Kopf und so und spielt nicht richtig mit. Und irgendwie ist es alles, ja, seit ich diese Tropfen genommen habe, das zweite Mal. Ich weiß ja nicht, wie es heute Nacht war. Und heute Nacht habe ich eigentlich durchgeschlafen. Ja. Ganz davon abgesehen, dass diese Schmerztropfen auch überhaupt gar nicht mehr helfen. Also, die machen das überhaupt nicht besser mit dem Rücken. Und das ist heute auch so eine Sache. Das war gestern Abend schon so schlimm. Ich konnte nicht liegen, ich konnte nicht schlafen. Ich weiß nicht, warum das jedes Mal so schlimm wird, wenn ich kurz Zeit gedacht habe, es ist besser. Ich habe es auch gar nicht übertrieben, irgendwie mit viel Zeug zu schleppen oder so. Keine Ahnung. Aber vielleicht braucht der Körper auch einfach mal wieder eine Pause, weil ich habe ja auch hier, sieht man auch noch einen blauen Fleck von dem Treppensturz und alles. Und ich weiß es nicht. Ich habe noch nie in meinem Leben so viele gesundheitliche Probleme gehabt wie in den letzten Jahren. Einfach weil ich alles auf Verschleiß fahre, um halt das hier zu realisieren und so. Ich muss echt aufpassen. Der Bandscheibenvorfall, der macht mich richtig fertig. Der zieht mich richtig runter, muss ich ganz ehrlich sagen. Der, ja, macht einen richtig schon, ja, man hat schon depressive Gefühle, sage ich mal. Also überhaupt nicht gut. Aber was will man machen? Ne? Alles Mist. Ja. Ich muss mich auf jeden Fall ständig umdrehen, weil das Liegen jetzt alleine in dieser Position, das tut richtig weh nach einer Zeit. Da muss ich mich wieder umdrehen. Dann gilt's wieder für einen Moment. Ab und zu lege ich dann die Hand auf die Stirn und so. So quält man sich irgendwie durch den Tag. Aber an mehr als hier zu liegen und vielleicht nachher versuchen, gegen Abend eine Kleinigkeit zu essen, ist nicht zu denken. Also ich hoffe, das ist jetzt morgen wieder weg. Hoffe ich wirklich. Ansonsten wird das noch echt problematisch. Ich meine, wir haben soweit alles vorbereitet, aber ja, spätestens am Freitag möchte es dann schon weg sein, weil mitten während des Umzugs und so, ich muss ja die Leute betreuen und alles, da muss ich dann die Zähne zusammenbeißen. Also werde ich dann sowieso machen, dann werde ich wahrscheinlich dann Ibuprofen nehmen. Also heute kein Schmerzmittel mehr, morgen auch nicht. Ich weiß nicht, ob Paracetamol ein Schmerzmittel ist, aber das ist ja, glaube ich, extra so ein Ding gegen irgendwelche Grippesymptome. Ja, und dann, wenn Freitag dann halt immer noch alles so ist, dann muss ich mir halt eine volle Dröhnung Paracetamol reinballern und dann hoffe ich, dass ich diesen Tag über die Bühne kriege, weil da darf ich auf gar keinen Fall ausfallen. Ja. Naja, man lebt und leidet, liebe Leute. Oh Mann, wünscht mir Glück. Ich melde mich dann später mit einem Update. Ciao. Einmal muss ich mich noch mal kurz melden. Und zwar, ja, ein weiteres Symptom ist jetzt wohl, dass die Lippen so ein ganz leichtes Taubheitsgefühl haben und so ein bisschen kribbelig sind. Und ich glaube die Nase nicht. Naja, keine Ahnung, was das ist. Aber das ist echt schön. Du bist ein bisschen vom Blick geschützt und kannst du selber trotzdem alles sehen. Hier, durch die Bäume durch. Mhm. Musst du dich gleich, wenn wir weg sind und so, wenn du dann sowieso rausgehst für die Kartoffeln, auch mal ein bisschen hierher setzen. Dann kann ich draußen häkeln.
Beispiel. Hier duftet es auch richtig schön nach Nadel, nach Tannennadeln und alles. Ja, dürfen wir nur nicht sitzen, wenn wieder Vogelbabys da sind. Dann kriegen wir ganz viel Kacke auf den Kopf. Das ist schon gut. Das hier ist. Aber finde ich schön. Das ist eigentlich ein super Platz für das Ding. Hier unterm Baum. Ui. Denkst du, dass das Holz stabil ist? Ja, Okay. wird nicht stabil sein. Siehst du, dafür könnten wir zum Beispiel dann die Bettlatten nehmen, um das neu zu machen oder sowas. Der dicke Kienzspan von letztes Jahr für die Wo die ihr Futter drin hatten. Fett eingeschmiert, ja. Bestimmt mal im Sturm runtergefallen. Da hat das Eiwölkchen abgerissen, weil das Fettzeug rausgeflossen war. Der ist doch schön. Ja, das liegt in der Hand. Ja. Wir haben das, den können wir. Hättest du das Bändeln hier abgemacht, hätten wir hinten an die Vogelhäuser angebunden oder so. Das war zu leise. Müssen wir probieren, unter dem Baum, weiß nicht, diesen Weißklee und so anzupflanzen. Ich habe zwar gehört, dass die Nadeln, wenn die runterfallen und auf dem Boden liegen, saures Milieu erzeugen und deshalb da unten drunter nicht so gut was wächst. Aber ja. Zapfen, zumindest hier außen, müssen wir auch einsammeln. Mal und die auf dem Rasen liegen. Aber das brauchen wir nicht heute machen. Schön ist das hier. Hier wächst übrigens auch schon Giersch. Den hassen ja viele Leute. Aber das ist ja eine richtig coole, gesunde Salatpflanze. Hier Ackerwinde. Das ist auch ein schlimmes Unkraut, weil Musst du näher reinzeigen. die bis zu 2,5 Meter tief in den Boden reinwurzelt. Das ist der Giersch. Musst du mal riechen. Warte mal, ich habe nichts gerochen. Ja, der riecht Jetzt, der verdammt. riecht aber kräftig. Ja, das war erst noch zu weit weg. Aber kenne ich den Geruch. Den kann man in den Salat reinmachen zum Beispiel. Oder man kann auch nur einen Salat daraus machen. Sehr eisenhaltig, sehr gesund. Ja. Den kannst du jetzt ausmachen. Na gut. Liebe Leute, ja, zuallererst einmal Entwarnung. Mir geht es heute deutlich besser. Ich fühle mich heute wie neu geboren. Ich merke zwar den Rücken so ein bisschen bei der Belastung, aber es sind sogar tatsächlich die kontinuierlichen Rückenschmerzen heute weg. Also mir geht es heute echt blendend. Ich bin heute in Topform. Ja, allerdings liegt das auch wahrscheinlich so ein bisschen daran, ja, dass ich gestern auch noch Entwarnung bekommen habe und dass wir jetzt die Schmerzmittel umgestellt haben. Das heißt, ja, ich bin gestern, ja, ging es mir den ganzen Tag noch richtig schlecht. Ich bin gestern tatsächlich noch mit Sarah in die Notaufnahme gefahren. Notaufnahme, also in die Notfallambulanz. Ja, einfach weil ja, die Familie darum gebeten hat, dass wir das mal abklären und so. Und Sarah hatte da irgendwie so einen Artikel gefunden, dass diese Novomin-Tropfen oder wie die heißen, keine Ahnung, oder dieses Medikament, dass das bei längerer Einnahme dafür sorgen kann, dass sich die weißen Blutkörperchen minimieren und dass das unbehandelt tödlich enden kann und dass man dann praktisch genau die Symptome hatte, die ich halt hatte. Und deshalb sind wir dann gestern Abend noch gefahren und
ja, da habe ich dann andere Schmerzmittel bekommen. Das hat mir dann auch sehr gut getan und ja, wurde einmal durchgecheckt und habe dann Entwarnung bekommen. Ich habe also im Prinzip eine Unverträglichkeit gegen dieses Schmerzmedikament, was ich schon gedacht habe. Gar nicht schlimm. Also wie gesagt, nach der Umstellung und so und dann gestern Abend, wo ich dann zur Ruhe gekommen bin und dann habe ich ganz hervorragend geschlafen und heute geht es mir blendend. Also ja, es ist eine Medikamentenunverträglichkeit gewesen und ja, nichtsdestotrotz, wenn euch sowas passiert, da müsst ihr auch keine Angst haben. Fahrt einfach zu eurem Hausarzt und wenn der keine Zeit hat zur Notfallambulanz oder so, die helfen euch sofort. Ich musste gar nicht lange warten. Und dann wisst ihr wenigstens, was es ist, weil es kann gegebenenfalls ja auch wirklich irgendwas sein, was gefährlich ist, wie ein Herzinfarkt oder ein Schlaganfall oder so, je nachdem, was ihr für Medikamente nimmt. Ja, auf jeden Fall muss ich mich jetzt ein bisschen kurz fassen. Wie ihr seht, ich bin in der Wohnung. Schwiegervater ist auch da, der ist schon unten im Keller. Wir werden jetzt anfangen, dort ja gleich die Kartons zu zerreißen, die 2 Regale abzubauen, etc. pp. Und ja, ich würde sagen, ich nehme euch dann einfach mal ein bisschen mit. Ich versuche mal was zu filmen. Ich weiß noch nicht, ob es klappt. Lasst euch einfach überraschen. Also bis später. Guten Morgen, liebe Leute. Ja, da sind wir jetzt am Umzugsfreitag angekommen und es ist noch relativ früh, wie man sieht, es ist noch dunkel draußen. Ich muss aber allerdings noch ein paar Sachen vorbereiten, die ich gestern nicht mehr geschafft habe. Und ja, unter anderem hier in der Küche die Leisten wegräumen und die ganzen Schubladen und das Zeug, was hier vorne steht, zumindest so zur Seite räumen, dass man hier die ganzen anderen Küchenschränke nachher reinstellen kann. Wir haben auch schon gestern Abend alles, da kommt Flocke, großflächig mit Malerflies ausgelegt, damit die Jungs hier nachher durchstapfen können, ohne dass die uns vielleicht irgendwelche Steine in den Boden treten. Ja, und jetzt heißt es erstmal noch ein paar Sachen vorbereiten. Ich muss das Auto noch ausräumen. Ich muss den Schreibtisch noch sauber machen. Ja, und dann mal gucken. 7 Uhr treffe ich mich dann ja mit Schwiegervater und dann so zwischen 7, also zwischen 7:30 und 8 kommen die Jungs dann. Und dann schauen wir mal, wie es heute läuft. Und mal schauen, was ich überhaupt davon filmen kann. Weil man kann ja nicht einfach so die Leute filmen. Muss ich mal schauen. Naja, gut, bis später. Nee, wird später, hast du gesagt, ne? Nee, das war gestern.
Die hatten gestern, war das eine ältere Dame aus der Ukraine. Und die hatte sich ein bisschen verspätet, weil die ihre Dolmetscherin mitgenommen hat. Und die hat es nicht ganz geschafft. Wieso, wie spät ist denn da das? Der wird ja dann gleich hier sein eigentlich schon, ne? Man sollte da gucken, Halb 10, 10. Ja, ich gucke noch mal aufs Handy. Ich filme mal eben hier zu Ende. 10 vor halb. Na, das weiß ich nicht, aber das Oder Deckel das drauf ist. Gewinde, ja. Das ist ja bloß gesteckt. Da ist ja kein Gewinde drauf. Da ist ja bloß, oder? Das ist ja bloß ein Stoppen, der drin steckt. Also müsste in. Naja, wir müssen sowieso, bevor wir die Spülmaschine anschließen, recht, müssen wir den Schrank mit dem tauschen. Ja, und ein Y-Stück brauchen wir. Wir haben ja auch, wo ist denn die Die Kartons habe ich hier. Die sind in dem grünen Kasten in der Scheune. Da müssten wir gucken. Hier haben wir ja die beiden Schläuche, die müssten wir dann bloß verlängern. Den einen dort dran, den anderen dort dran. Das ist ja kein Hit. Und dort das Ding wieder drauf stecken. Naja, Was wir aber die Schläuche, ich weiß nicht, haben wir so eine Schläuche? Nee, die müssen wir kaufen. Ja. Die Schläuche haben wir nicht. Die waren ja direkt dran an dem. Aber wenn wir die jetzt, da kannst du ja dann, gibt's Adapter, die tust du dann bloß zusammenschrauben und verlängern. Oh, dann sehe ich es wohl. Dann haben wir ja doch noch ein bisschen was zu tun hier. Ja. Ja. So, dann müssen wir gucken, den Abfluss, den wir mitgenommen haben hier, das alles, was wir rausgezogen haben, müssen wir gucken, ob das dort vielleicht reinpasst. Das müsste. Wir können das ja gleich mal, oder weiß ich nicht, ob wir das überhaupt heute noch machen wollen. Und dann, ja. Naja, da müsste man dann schon wissen, wie wir die Küche stellen, wisst ihr, dass man das schon an Ort und Stelle hat. Sicher ist auf jeden Fall, dass dieser Schrank mit der Spülmaschine, dass die beiden den Platz tauschen, dass die Spülmaschine ein Feld weiter hier rüber rutscht. Das passt auch noch. Sarah möchte nicht, dass sie direkt in der Ecke ist, die Spülmaschine. Das können wir ja eigentlich, wir brauchen nur den rausstellen, hier vorne hin und dann die Spülmaschine rüber und dann lässt es sich ja sogar noch leichter anklemmen dort alles. Ja, und dann müsste man gucken, ob der Schlauch dann, aber müsste eigentlich reichen. Könnte man den Schlauch dort schon am Wasserhahn ranmachen. Gut, man kann sowieso nicht aufdrehen, weil es dann oben rausspritzt. Nee, der ist ja zugedreht. Ja, der ist separat. Der ist zu, könnte man unten den aufdrehen. Dass er wenigstens abwaschen können, weißt du? Das wäre natürlich. Ja, das wäre natürlich nett. Und die Waschmaschine anschließen. Ne? Nee, Waschmaschine eigentlich nicht. Das Einzige, was wir gucken müssen, ist, dass die stabil und ausgerichtet steht. Ja. Das ist ja natürlich mit dem schrägen Boden wegen dem Ablauf vielleicht nicht ganz so super einfach, aber Normalerweise hat die Beine. So. ich weiß gar nicht, ist so dieser Waschmaschinenanschluss, wird das da einfach drauf geklickt? Muss mal gucken, wie es passt. Das ist auf jeden Fall Wasser, der rote. Ne? Was hat denn überhaupt das hier zu bedeuten? Warum ist denn dort so ein Sichtfenster drin? Das habe ich mir heute Morgen auch schon gefragt. Normalerweise ist das so eine Art Stopp.
Sicherheitsschalter, wenn der Schlauch platzt. Dass Ach so. dass das Ding zugeht, dass du nicht hier eine Überschwemmung hast. Die Schere macht eine Tasche. Nee, die liegt vorne. Ach, da ist ein kleiner Saal. Dann stellen wir die auch erstmal hier in die Ecke. Oder hier neben den, weiß ich nicht, je nachdem wie es von der Länge von den Kabeln passt, vielleicht sogar hier neben oder so. Mal gucken. Okay, das können wir so machen. Ach, das wird abgeschraubt. Ja, kannst du. Und dann kannst du den da drauf. Obwohl. Warte mal. Nee, der muss drauf bleiben. Ja. Das hier ist so ein. Der wird in den Abfluss gesteckt. Und So. dieser wird drauf geschoben. Ach so. Machen wir so. Lassen wir mal so. Lassen wir mal so. Dann können wir den noch wieder draufschrauben. Das ist ja schon dicht. Na, hier können wir es ja auch ausprobieren. Selbst wenn wir hier Fluten wie zu Bibelzeiten haben, das läuft ja dann alles in dem Abfluss dort ab. So. Das Einzige, was wir vielleicht machen müssten. Warte, musst du mal kurz einen Augenblick filmen, dann tue ich mal das mal draufschrauben. Was wolltest du sagen? Das Einzige, was wir dann noch machen müssten, wäre dort eine Schlauchschelle drum machen, wisst ihr? Ach so, ja, damit Pass auf, musst du gerade ansetzen. So. Wir haben noch keinen Strom hier, den müssen wir provisorisch hierher legen. Ja. So. Immer. Den. Da bist du ja hier. So. Ja, das legt man nach da raus. Dann tue ich hier nachher ein Kabel rüberlegen. Einfach hier, hatte hier drunter unter dem Schlauch. So. Ich habe da gerade auf Pucki aufgepasst und dabei gehäkelt. Und jetzt wollten Pucki und ich eigentlich gucken, was passiert ist in der Zwischenzeit. Aber sie ist schon wahrscheinlich im Bett wieder gelandet. Keine Ahnung. Naja, auf jeden Fall. Da bist du. Auf jeden Fall sind hier ja, Abfall wahrscheinlich von dem Schrank. Oder den Schränken, obwohl der eine den noch hat. Die müssen wir jetzt noch schön im Bad hier drapieren. Ich wollte ja eigentlich den da in die Mitte, zwischen die beiden großen. Ich dachte, das sieht cooler aus. Wir gucken mal. Aber der ist jetzt hier oben. Wartet mal, wir gucken mal schnell, ob sie auch was ins Schlafzimmer getragen haben. Aber nee. Ist nur das Katzenfutter und die Pucki. Die Kiste hat gestern Christian hier hochgetragen. Mit meinem Vater zusammen. Ja, so ein großer Mund. Wir können ja einfach hier durchgehen. Nicht wahr? Halt. Ja. So. Oha. Hier steht schon Oha. Ich dachte, die Kommode soll ins Bad. Aber die haben sie jetzt hier hingestellt. Mal sehen. Oh, guckt euch mal den fetten, geilen Schreibtisch an. Die Schubladen dazu sind noch hier drüben. Wartet mal, ich muss den Stuhl mal ein bisschen. Vorsicht, Pucki. Sehr, sehr schöner Schreibtisch. Den werden wir wahrscheinlich ein Stückchen noch nach hinten rücken. Aber gucken wir erstmal. Mein Zimmer ist nichts. Das hier. Also die Katze auch. Und das hier sollte eigentlich in mein Zimmer. Aber haben sie erstmal nicht gemacht. Keine Ahnung warum. Und das sind die Schubladen vom Schreibtisch. Ja. Ansonsten ist hier erstmal nichts Neues.
man stellt die Waschmaschine so lang, aber wird das weiter schlauchen, das alles nicht. Ja, und vor allen Dingen ist das dann doof für die Arbeitsflächen. Es ist etwas mehr Ruhe eingekehrt und der Pupi und ich, oh, mein Arbeitsausweis, zeigen euch, warum liegen hier so ein paar Sachen? Wahrscheinlich wegen dem Hochtragen der Möbel, dass das nicht gepasst hat. Wir zeigen euch jetzt, wie es hier unten rum aussieht. Gesundheit. Wir fangen mal rechts rum an. Und zwar ist im Wohnzimmer, da habt ihr vielleicht schon das letzte Mal so ein bisschen gesehen, als Christian gefilmt hat, dass hier alles vollgestellt ist. Jede Menge Krimskrams. Dann ist hier mein alter Wohnzimmertisch. Ich denke mal, die Glasplatte ist da drin versteckt und eingepackt. Ja, mal gucken, wo wir den hin machen. Er wird ja theoretisch nicht in das Wohnzimmer passen. Aber ich glaube, wir haben auch momentan noch keinen wirklichen anderen Wohnzimmertisch. Der oben, der Wäschetisch ist dafür geplant, aber der ist, glaube ich, ein bisschen zu hoch. Wir gucken mal. Und entweder ist das meine Kommode aus dem Schlafzimmer, aber dafür ist sie, glaube ich, fast ein bisschen zu hoch. Das könnte die Kommode, obwohl das ist die gleiche Kommode gewesen, ne? Die ich im Schlafzimmer hatte, oder wir im Schlafzimmer hatten, unser riesiger Fernseher, für halt Socken und so ein Kram. Und dieselbe Kommode, oder die gleiche, hatten wir auch in meinem Arbeitszimmer, wo meine ganze Bastelei und sowas drin war. Das steht jetzt hier. Pucki ist natürlich auch dabei. Wir gehen mal weiter gucken. Vorsicht. Ich muss mal ein bisschen nach unten gucken, damit ich nicht auf die Katze trete. Hier ist, glaube ich, der große Spiegel. Gut verpackt von den Männers. Dann haben wir hier die Kommode, die stand früher. Ich überlege gerade, ob ihr das jemals gesehen habt, aber ich glaube schon, dass Christian das gefilmt hat im Flur. Und war die Schuhkommode. Dann muss ich jetzt hier mal ein bisschen mehr auf den Fußboden gucken. Moment. Das sind nämlich sehr hohe Stufen. Dann kommen wir hier hin. Hier habe ich gestern und vorgestern übrigens die Fliesen gestrichen. Offensichtlich bin ich noch nicht ganz fertig, weil die Farbe war dann alle. Müssen erst neue besorgen. Aber ein bisschen was habe ich schon gebacken bekommen. Hier hinten besonders. Und hier ist die Waschmaschine. Und zusätzlich noch unser eigentlich alter Aktenschrank wird zukünftig ein Putzschrank, quasi, wo das ganze Zeug hinkommt. Und da hinten hat Christian gefliest. Und nicht irritieren, das wird man alles unten sowieso bald nicht mehr sehen. Und wie schon gesagt, ich habe gestrichen. Deswegen ist auch alles noch hier so abgeklebt. Genau. Ich mache mal kurz eine kleine Pause. Und dann gehen wir weiter in die nächsten Räumlichkeiten. So, wir sind wieder alleine. Da war nämlich erst noch Besuch quasi da. Deswegen filme ich jetzt mal weiter. Pupi natürlich wieder am Start, nicht wahr? Kitschung. Ja, sieht ein bisschen chaotisch jetzt aus, ne? Hier sind noch so ein paar unsere Stühle aus meinem alten Esszimmer. Mit ein paar, also der Esstisch, der auch dort war, und ein paar Holzerweiterungssachen und was dort nicht alles dazugehörte. Die Beine natürlich auch noch. Aber viel chaotischer sieht es eigentlich hier aus. Denn hier sind, vielleicht erinnert ihr euch noch an diese Schränke hier vorne, deswegen sind die eingeräumt, weil das unsere neu gekauften, neuen, alten Küchenschränke sind. Also die wir zwar neu gekauft haben, aber schon länger hier drin stehen haben, seitdem wir hier provisorisch drin wohnen. Deswegen neu, alt. Genau. Und hier sind die alten Küchenschränke, Hängeschränke und so weiter. Die jeweiligen Schubfächer, die Dunstabzugshaube, der Herd mit weiteren Schränken, die standen ja auch schon. Aber die Spülmaschine ist jetzt auch noch dazu gekommen. Die Arbeitsplatte vom Waschbecken. Spülmaschine wird morgen angeschlossen. Oh Gott, nie wieder mit der Hand spülen. Ist das nicht toll? Für mich ist das ein Segen. Und hier unser dicker Kühlschrank. Der sieht jetzt gerade nicht so aus, aber der fügt sich perfekt hier einmal hier und einmal hier ein. Sodass man, ich krieg's hier ein bisschen schlecht drauf, sodass man den perfekt in der Küche dann hier stehen hat. Das wird sowieso so cool, wenn das hier so
einmal rund geht. So viel Arbeitsfläche, so viel Küche. Vorher war es ja quasi nur diese eine Zeile und jetzt diesen ganzen anderen Platz mitzuhaben, ist einfach super cool und legendär und ich kann es kaum erwarten, dass diese aktuell noch freie Stelle von Fliesenspiegel endlich geschmückt wird. Das wird ja dann auch bald Zeit sein. Okay. So Leute, einmal hier vorbei und wir gehen mal ins Badezimmer. Wartet, oh Gott, nicht über die Dings fliegen. Badezimmer. Erstmal nichts Neues, aber wusch. Mein alter Aktenschrank aus dem Arbeitszimmer. Wir wollten ursprünglich, oh, ich sehe gerade, die Tür ist irgendwie ein bisschen eingefallen, ne? Das können wir bestimmt reparieren. Wir wollten ursprünglich den Schrank, den ich euch im Wohnzimmer gerade gezeigt habe, mit den Schubfächern und so, weil der ein Stückchen, Pucki ist wieder am Start, weil der ein Stückchen niedriger ist. Aber das ist uncool mit den Schubfächern aufziehen. Man müsste quasi immer hier vorne dahinter, also entweder dahinter oder hier davor, stehen, um das Schubfach aufzuziehen, um dann an den Spaß ranzukommen. Deswegen haben wir gesagt, wäre vielleicht cooler, wenn man diesen Schrank nimmt, weil der lässt sich halt trotz dessen, dass man hier steht, noch aufschwingen und die Sachen rausmachen. Was ich ja gern auch noch hätte, ist sowas, also dass wir den Schrank auf jeden Fall für das symmetrische Auge unter dieses Fensterchen hier schieben, weil jetzt ist er natürlich schief, aber das kommt ja alles noch. Und dass hier vielleicht irgendwie so ein Haken oder hier auf der anderen Seite neben dem Fenster ein Haken, müsste man mal gucken, weil ich bin so ein Duscher oder aus der Badewanne steiger und dann in den Bademantel schlüpfer. Und ja, das wäre halt dann ganz cool, wenn das so wäre. Und ich will auch unbedingt endlich mal die Badewanne ausprobieren, denn glaubt ihr es, das haben wir noch nicht gemacht bis jetzt. Ja, Wäsche und so steht provisorisch noch hier. Waschmaschine habt ihr ja gesehen, ist gerade erst mitgekommen. Oh, bitte fokussier mal. Dankeschön. Und angeschlossen worden. Ich habe gerade falsche Richtung. Da ist er. Und filmst du gerade? Nö, Okay. das ist der Ständer von meinem Keyboard. Was machst du damit? Machst du da was drauf? Okay. Also dann. Das war der Rundgang von nach der Möbellieferung. Ist die Wohnung jetzt wirklich komplett leer und der Keller? Ja, der Keller, das Schloss habe ich mitgebracht. Das Oha. Einzige, was in der Wohnung ist, ist noch ein bisschen Reinigungszeug. Das brauche ich dann noch. Sind die ganzen Haken und so von den Wänden ab und die Jalousien und die Lampen? Das Renovieren geht dann erst los. Okay. Die Haken können wir hier nämlich wieder verwenden, deshalb. Ja, ich dachte, er kommt gleich, aber da kommt er ja schon. Das Keyboard mit gelben Tasten, als hätte ich an dem Ding nur geraucht über Jahre hinweg, was ich aber nicht habe. Das tatsächlich, weil ich das schon seit 20 Jahren, glaube ich, habe. Wenn nicht sogar länger. Und das Ding funktioniert immer noch. Das habe ich damals zusammengespart. Das war 300 Mark damals. 300 Den habe ich Mark. mitgebracht, weil Weil, wenn der Vermieter hat jetzt den Schlüssel und dass da keiner sich mit unserem Internet gütig tun kann. oha. Genau. Muss ich auch noch abmelden. Okay. Gut, jetzt machen wir erstmal eine Mittagspause. Mahlzeit. Dann lege ich mich einen Augenblick hin und dann tue ich heute Nachmittag das Auto ausladen und werde dann zum Obi fahren und die Sachen für die Spüle holen, damit dein Vater und ich morgen die Spüle und die Spülmaschine fertig machen können, damit wir wenigstens den Teil der Küche schon mal nutzen können. Und nicht mehr mit Hand abwaschen müssen. Ja, doch, Wie das machen wir. einfache Volk. Aber dann brauchen wir wenigstens, da haben wir wieder eine Spüle, dann brauchen wir nicht immer im Waschbecken vom Badezimmer irgendwas abspülen. Ja, das war voll ätzend. Vor allem, weil es musste immer alles voll vorsichtig reinlegen, weil ja Keramik auf Keramik quasi immer geknallt ist. Und das war nicht so geil. Ist nichts kaputt gegangen, aber es war trotzdem erstmal ätzend. Gut. Dann fade mal aus. Tschüss.
liebe Leute, der Tag ist rum und es ist alles geschafft, alles was wir wollten. Sogar die Waschmaschine läuft. Ich werde da gleich auch mal die erste Ladung Wäsche waschen, hier im Haus. Gleich oder morgen. Morgen früh, naja. Auf jeden Fall, ihr seht schon, ich habe ja gerade mal einmal drüber gefilmt. Ich weiß aber nicht, ob es in den Vlog mit reinkommt. Jetzt steht hier natürlich überall alles voll. Und das Spülbecken, das brauchen wir morgen. Den Kühlschrank, den würde ich jetzt nochmal über Nacht stehen lassen. Also normalerweise könnte ich ihn jetzt anmachen. Aber ich werde ihn morgen nochmal mit Sakrotanreiniger durchwischen und dann erst in Betrieb nehmen. Ja, und dann werden wir uns morgen früh sowieso treffen, schon auf Zeit, um 6 Uhr. Und dann bauen wir hier in der Ecke, also unser Tagesziel morgen, die Spülmaschine tauscht mit dem Schrank den Platz. Und dann werden wir diesen Spülschrank, der ist natürlich jetzt nur zum Teil da, den werden wir dann so zurechtschieben, dass wir hier eine Ecke bekommen. Da kommt dann eine Leiste rein und ja, dann habe ich einen Haufen Zeug geholt. Gerade, und zwar Verlängerungsschläuche. Wir müssen ja von hier vorne ungefähr dorthin. Das heißt 1,50 Meter hatten wir berechnet. 2 Meter gibt es genau exakt, gab es noch diese beiden. Ja, und dann wurde mir empfohlen, lieber festes Rohr zu verbauen als Spülenabschluss, weil das wohl wesentlich haltbarer ist. Also zum einen setzt sich in einem Flexi-Schlauch. Ich habe natürlich trotzdem einen, weil ich ja nicht weiß, wie wir hinkommen. Setzt sich in diesen Riffeln hier direkt zum Beispiel fest. Und zum anderen sind die auch bei Weitem nicht so lange haltbar wie das reguläre Rohr. Und ja, deshalb werden wir morgen, oder deshalb habe ich dann einen Teil davon mitgenommen. Also das hier ist der Stutzen, der unten auf das Rohr drauf kommt. Praktisch, ich weiß nicht mal, ob man es überhaupt sieht, jetzt da drauf, auf diesen Anschluss wird dieser hier drauf gesetzt. Dann ist das ein 50er Rohr für den Spülenabfluss. Der geht dann von dort um die Ecke. Das sind einmal 2x 45 Grad, sind zusammen 90, geht dann so um die Ecke. Und ja, hier haben wir nochmal einen kleinen und einen großen Anschluss für hier direkt am Rohr. Und zwar 67 Grad, damit ich in einem passenden Winkel dort auf die Ecke zulaufe. Dann mit dem kurzen Rohr praktisch so. Und dann mit den beiden Knicken hier, 45 Grad, um die Ecke herum. Und dann mit dem langen Stück, das schneiden wir uns dann so, wo dann die Spüle hinkommt. Sieht man ja ungefähr. Das dürfte sogar fast schon hinhauen. Und ja, da kommt dann der Siphon von der Spüle drauf. Dieser hier praktisch. Der hat ja hier einen breiteren Ausschluss, sieht man ja. Das hier ist ein 40er Rohr, eine 40er Muffe. Aber man kann hier das Ganze auch in eine 50er Muffe stecken. Und ja, in dem Zuge habe ich dann auch, hier war vorher der Abfluss von der Spülmaschine dran. Das heißt, dieses Stück, was ich jetzt hier gerade rausziehe, das habe ich auch neu gekauft. Nur halt ohne den Anschluss für den Abfluss von der Spülmaschine, weil der ja dann direkt an dieses 40er Rohr rankommt. Deswegen 45 Grad, dass wir das praktisch direkt senkrecht anschließen. Und dann haben wir hier ein Montagekit dafür mit allem Nötigen. Wichtig ist zum Beispiel, am wichtigsten ist dieses Teil, denn der Siphon, der verhindert ja, dadurch, dass Wasser im Rohr steht, dass Gerüche aus dem Abfluss herauskommen können, zum einen. Und er verhindert zum anderen natürlich auch, dass Krabbeltiere aus dem Abfluss herauskommen können, weil das wissen ja viele Leute auch nicht. Aber ich habe es ja schon mal im Vlog gezeigt, wo sich die eine große Hausspinne zum Beispiel in die Badewanne verirrt hat. Denn die Badewanne war zum Zeitpunkt,
wo sie dort drin war, noch gar nicht im Betrieb. Und das heißt, es war auch noch kein Wasser im Siphon. Und so konnte dann, weil es im Winter richtig kalt war, ist die Spinne dann wahrscheinlich ganz von drüben die 30, fast 35, fast 40 Meter von dem Schacht unterirdisch, tief in der Erde, bis hier vorne hingelaufen und dann rausgekommen. Und das kann natürlich jederzeit wieder passieren. Deswegen ist da unten auch eine Verschlusskappe drauf. Das müssen ja nicht nur harmlose Spinnen sein, das kann ja auch Ungeziefer sein. Silberfische und andere Krabbeltiere, die man jetzt nicht unbedingt im Haus haben will. Auf jeden Fall deshalb der Siphon. Und da ist dann alles dabei. Hier ist ein Aufschraubsatz. Das ist der Abfluss von der Spülmaschine und der hat hier so einen verschraubbaren Aufsatz. Und der war ja hier dran. Das Ganze werdet ihr euch sicher fragen, existiert ja hier nicht. Aber dieses Teil erfüllt genau denselben Zweck. Denn dieses Teil, was ich euch gerade gezeigt habe, ist nichts anderes wie dieses. Wir müssen praktisch die Kabelschelle lösen, den flexiblen Schlauch draufschieben und dann ist das auch fertig, nur ohne Schrauben. Bin ich mal gespannt, wie das morgen läuft. Und das lange Rohr werden wir natürlich, und das kurze werden wir dann natürlich mit Kabelschellen. Ich habe 3 Stück mitgenommen, 2 fürs lange Rohr und eine fürs kurze. Oder 3 fürs lange, je nachdem wie es hält. Die kann man dann hier einschlagen einfach. Denn hinter der Gipskartonplatte ist halt nichts anderes wie die Blockstube. Also kann man schön ins Holz reinhauen. Und dann hat man das auch richtig schön ordentlich. Müssen wir natürlich auch noch viel sägen. Hier vorne seht ihr ja, wir haben hier unten eine Kante. Das heißt, wir werden aus dem Schrank noch was rausschneiden. Haben wir uns heute zurechtgelegt. Denn dann können wir die Arbeitsplatte bis an die Wand ranschieben. Und haben vorne trotzdem noch einen Zentimeter überdeckt über die Schubladen. Also hier ist es zum Beispiel nicht ganz so. Hier ist es ein bisschen mehr. Aber wir werden das auf dieser Seite dann so machen, weil dann brauchen wir keine Latte, nichts Übergangsmäßiges, sondern können direkt bis an den Fliesenspiegel gehen. Gegebenenfalls müssen dann natürlich, wenn man es optisch vielleicht noch angleichen will, wenn es zu sehr auffällt, müssen diese kleinen Arbeitsplattenelemente nochmal runtergeschraubt werden und werden dann zu den anderen angepasst. Auf jeden Fall ist das morgen unser Tagesziel für diese Ecke. Spülmaschine zum Laufen bringen, Spüle einbauen und dann die Ecke hier fest verbauen, sodass wir dann von der Ecke aus in jede andere Richtung arbeiten können. Nur das werden wir dann nicht morgen machen. Morgen machen wir wirklich nur die Ecke und dann ist das auch gut gewesen. Andere Neuigkeit habe ich noch, aber das mache ich separat. Also bis gleich. Die andere Neuigkeit ist praktisch, ich denke, dass es jetzt mit den neuen Schmerzmitteln und so und in erneuter Rücksprache mit meinem aktuellen Arbeitgeber jetzt wahrscheinlich möglich sein wird, dass ich nächste Woche in ganz kleinen Rahmen mit einer Wiedereingliederung wieder beginnen werde. Und ich muss sagen, das ist auch dann ein Erfolgserlebnis für mich, zumindest fürs Erste. Denn die Stelle, also praktisch das, was ich dort machen soll, das beschränkt sich halt, also ich werde halt körperlich so gut wie gar nichts machen erstmal, sondern ich bin halt nur da, um die Aufsicht zu haben und so weiter und so fort. Also denke ich mal, traue ich mir das zu. Und da bin ich dann auch ganz froh, dass es dann in einem kleinen Maßstab langsam anläuft, ich mich ausprobieren kann und dann das Ganze erstmal zumindest wieder zu einem geregelten Tagesablauf wird. Und durch die Wiedereingliederung habe ich dann wahrscheinlich auch mal einen Tag frei oder sowieso ja bald Urlaub, wo man dann die Wohnung dann streicht und alles. Auf jeden Fall gute Nachrichten. Kaum zu glauben, wenn man das erlebt hat. Vor 2 Tagen noch da abends in der Notaufnahme und Angst ums Leben gehabt. Aber so schnell kann es gehen. Leute, egal wie schlecht es euch geht, es kann
von einem auf den anderen Tag bergauf gehen. Und das ist ja immerhin schon mal ein schöner Gedanke, einen schönen Gedanken, den man da mitnehmen kann. Also, wenn ihr mal eine schlechte Zeit habt, haltet einfach durch und es kommen auch wieder bessere Zeiten. Ja, also in dem Sinne würde ich sagen, sehen wir uns morgen wieder. Bis dann. Ciao. Eine riesige Reinigungsöffnung. Das macht nichts, das siehst du ja nicht mehr wieder. So, habe ich noch das andere? So, jetzt muss ich ein bisschen von hier so sehen. Halt gebückt ist immer scheiße. Ja, nur so weit wie es geht, da gibt es wahrscheinlich verschiedene Größen. Oder man muss die Schelle noch weiter lösen. Oder natürlich. Naja, hier hinten Nee, das ist schon gut. Oder wir tun das abschneiden hier und schieben das dann hier drauf. Wird das passen? Aber wenn wir es hinten abschneiden, das sind ja... Ja, da geht mir so ziemlich leichte hier drauf, aber wir können ja... Dann schneiden wir ihn ab. Ja, wenn dir das lieber ist, ich weiß ja nicht, wie groß der andere Stutzen war. Der liegt dort. Der war ja auch größer. Dann müssen wir das erste Stück schon, ja, machen wir hier durch 2 Segmente abschneiden oder so, oder? Obwohl, das ist die gleiche Größe. Na gut, dann machen wir es so. Aber hier ist eben, hier geht er weiter breiter zu und hier fängt er nochmal dünn an. Aber wenn wir die Schelle zumachen, Sehen wir ja gleich, wenn das Wasser sprudelt. so. So, der ist dran.
Ja, ich glaube. Ja, da ist noch ein bisschen Länge. Ja, das wird gehen. Ich kann ja auch noch ein bisschen ranschieben. Das ist sehr. Ansonsten müssen wir noch ein bisschen abschneiden hier vorne, dass er tiefer kommt. Dann hast du auch wieder ein bisschen mehr Länge. Aber ich denke, das eigentlich müsste es ein bisschen. Naja, dann ist der Knick ist hier dann ziemlich dolle hier, weißt du? Genau. So würde ich es machen. Weil du hast ja recht gehabt, wenn wir es jetzt von hier ziehen und das passt dann hier nicht, dann schieben wir dann hier nachher wieder, dann passt es aber hier wieder nicht und dann schieben wir hier wieder, dann passt es wieder da nicht, weißt du? Und dann ist es immer so Die eine Länge haben wir ja jetzt. Jetzt müssen wir unabhängig davon die Länge machen. Und dann, wenn wir die Länge haben, dann müssen wir es hier anpassen. Genau. Und wenn es drauf hinausläuft, dass wir dort ein bisschen gucken, dass wir es vielleicht da ein bisschen anfräsen und dort ein bisschen ausfräsen, weißt du, dass wir die Flucht dann ein bisschen noch reingeschoben kriegen, weil es ja halt eben nicht winklig ist. Aber das ist wirklich besser, wenn wir das in Ruhe, weißt du, wenn du jetzt, ich kenne das, ich habe früher auch so gemacht, weißt du, wenn du willst das unbedingt fertig haben, aber du kommst irgendwann an einen Punkt, da merkst du, eigentlich geht's nicht, ne? Aber du willst es trotzdem noch fertig haben und dann fängst du an, irgendwo zu fuschen oder irgendwas, oder sich mit irgendwas zufrieden zu geben, wo du dann nachher sagst, ja, hätte ich mal doch anders gemacht, weißt du? Deswegen würde ich sagen, lass uns doch am Dienstag, je nachdem, was jetzt am Montag rausgekommen ist, schauen, dass wir uns dann vielleicht treffen oder so, falls du da noch nichts vorhast. Und dann tun wir das wirklich unten alles ausrichten. Ich meine, jetzt haben wir ja schon ein bisschen Routine drin. Wir wissen ja, was wir dort hinten rausnehmen an der Ecke. Und dann sollte sich das ja eigentlich machen. Und dann haben wir es hier auch vernünftig. Dann kann man noch das Waschbecken oder die Spüle vernünftig anschließen. Mittwoch habe ich Hautarzttermin. So, liebe Leute, wartet mal, ich mache mal kurz das Licht an. Zumindest eins davon. Ja, es ist jetzt schon relativ spät. Ich habe jetzt auch eine ganze Weile nichts mehr gefilmt und ja, gerade hat es so ein bisschen draußen Gewitter gegeben. Ich war noch mal gerade draußen gucken, weil da irgendwas geklappert hat und ja, ihr seht ja, ganz dunkel ist es noch nicht, aber es ist sehr dunkel. Also ja, auf jeden Fall
habe ich jetzt heute Nachmittag nicht mehr viel gefilmt. Habe jetzt gerade, wo das Gewitter angefangen ist, mal geschaut, ob alles in Ordnung ist draußen. Habe dann auch die Minka mal reingeholt. Die war ja die ganze Zeit jetzt in der Laube für die Umzugszeit und die Vorbereitungszeit davor. Ja, jetzt ist sie erstmal wieder in die Waschküche gekommen, weil ja, so hier ins Haus und so ist ein bisschen schwierig, weil sie ist ja relativ inkontinent und alles und das macht natürlich auch eine Menge Dreck. Aber da hat sie es jetzt gemütlich wieder, also hat sie ihren Kratzbaum wieder. Ich meine, ihr Schlafbox und alles hatte sie dort sowieso, aber ja, so ist es auf jeden Fall ein bisschen ruhiger, wenn es jetzt gleich wirklich gewittern sollte. Und dann hat sie das auf jeden Fall hier drin ruhiger und entspannter. Und sie hat sich auch gefreut, dass sie wieder rein durfte. Ja. Ja, liebe Leute, auf jeden Fall, wie soll ich jetzt sagen? Also, wir hatten ja heute unser... Guckt euch den Räuber an, der eine neue Höhle gefunden hat. Da sieht man den? Sieht man den? Flocke! Na? Ja! Ja, auf jeden Fall hatten wir ja heute das Tagesziel gehabt, dass wir unsere Spüle fertig machen, anschließen und zumindest diese Ecke hier. Das haben wir nicht ganz geschafft, denn aufgrund ja so kleiner Unwinkligkeit und dadurch, dass wir jetzt festgestellt haben, dass wir die Schränke auch noch mal minimal ausrichten müssen, also mit so kleinen Drunterlegsplättchen und alles, und das halt viele Schritte aufeinander aufbauen, haben wir beschlossen, dass die Spüle anschließen, dass wir das erst machen werden, wenn wir jetzt am Dienstag alle Schränke, der muss zum Beispiel noch hinten abgeschnitten werden, dass man den ranschieben kann, und die ganze Zeile hier vorne auch, die muss auch noch komplett gekürzt werden, also der kleine Schrank hier, der Herdschrank und der Doppelschrank dort hinten, und der dort muss auch noch eingekürzt werden. Ja, wir haben das uns dann so überlegt, dass wir zuerst alle Schränke hinstellen, ausrichten, dann von der Wand aus rausmessen, weil wir auch gemerkt haben, dass es sehr wichtig ist, hier vorne zumindest die 2 cm einzuhalten. Normalerweise sind es ja 3,5, aber dadurch, dass wir uns jetzt sparen wollen, durch den Podestversatz hinten noch irgendwie eine Fliesenreihe zu machen, um dort ja, bündig zur Wand abzuschließen, haben wir jetzt beschlossen, dass wir das 2 cm ausreichen. Immer auf Erkundungstour, die kleine Mietz. Und dementsprechend ja, muss das alles ausgerichtet werden. Da kommen ja dann hier unsere Zwischenaufleger rein und die sind auch noch nicht angeklebt. Die müssen alle Schritt für Schritt verschraubt, versilikonisiert werden. Wir müssen die Kabelschellen dort noch anbringen und ja, dementsprechend machen wir das jetzt am Dienstag. Und dann ganz in Ruhe, mit Bedacht. Wir haben auch, also Klaus und ich, wir haben beide jetzt beschlossen, dass wir gucken, nochmal in Gedanken, wo gibt es vielleicht nochmal hier und da Verbesserungsbedarf, wo haben wir vielleicht nicht dran gedacht. Wir haben ja heute zum Beispiel beim Zusammenstellen hier dieser Ecke auch gemerkt, dass wir nicht nur eine kleine Aussparung machen müssen, da man ja dort in diesen Eckkasten gar nicht mehr rankommt später. Also mussten wir praktisch ein bisschen umdisponieren, sodass ich halt immer zu Wartungszwecken und so auch noch dort rankomme. Und das war jetzt zum Beispiel das hatten wir auch erst so richtig bewusst realisiert, wo wir halt angefangen haben hier zu bauen, und da musste man dann auch ein bisschen optimieren. Bei der Spülmaschine zum Beispiel, die hat ja unten den Wasserzulauf und den Wasserablauf, und diese beiden Zu- und Abläufe, die sind ja praktisch von der Form her, hinten ist die Spülmaschine schon so ausgespart, damit man die halt ums Eck legen kann. Dadurch, dass wir hier aber einen 5 cm Sockel haben, hat sich das auch noch ein bisschen schwierig gestaltet, und wir mussten tatsächlich das Deckbrett, die 3 cm, vom Sockel an den beiden Bereichen auftrennen, ganz vorsichtig, und ja, das dann halt dort abkleben, damit wir die Schläuche nicht allzu sehr knicken, weil das möchte man ja auch nicht, ne? Ja. Ich muss auch morgen dann mal den Testlauf mit der Spülmaschine machen. Das wollte ich heute eigentlich auch machen, aber wir haben uns dann überlegt, wir schauen uns das Ganze mal erstmal an,
wenn schon ein bisschen Geschirr drin ist. Heute ist schon was dazugekommen. Jetzt morgen kommt noch Frühstück rein und dann werde ich das Ganze mal anstellen. Und dann diesen Schrank hier noch einmal, das ist ja noch nichts montiert, das steht ja einfach nur, den werde ich dann noch mal einmal vorziehen, sodass ich gucken kann, hinter der Maschine sind die Schläuche alle dicht, tritt dort vielleicht irgendwo Wasser aus etc. pp. Das wird nicht, also da wird definitiv nichts sein, aber das ist halt so eine Stelle, da kommt man dann später, da guckt man dann nicht ständig nach und selbst wenn dort ab und zu mal ein Tropfen rauskommt, dann... Oh, Sarah ruft an. Ja, da muss ich da mal kurz hier eine kleine Unterbrechung machen. Ich bin sofort wieder da, liebe Leute. Da bin ich auch schon wieder. Ja, jetzt habe ich ganz den Faden verloren. Auf jeden Fall langsamer Tropfen und man guckt dann dort nicht mehr und das kann dann, weil es halt dort immer reinläuft, halt dann doch zu großen Problemen führen. Und deshalb will ich das auch für mich vom Kopf her wissen, dass es auch alles ordentlich ist. Ja. Und ansonsten seht ihr ein bisschen, was ist noch zu tun. Ich werde wahrscheinlich, also auf jeden Fall übernächste Woche wieder anfangen zu arbeiten. Wahrscheinlich vielleicht schon im Laufe nächster Woche. Ja, so viel dazu auch nochmal ein kleines Update. Und ja, Sarah hat gerade nochmal kurz angerufen, weil sie sich gewundert hat, wo ich bin. Denn wir haben uns gegen 5 eine Pizza bestellt und haben dann angefangen... Ja, jetzt sind ja die letzten paar Folgen von Witcher auf Netflix raus und haben dann angefangen, das zu gucken. Und dann habe ich halt eigentlich nur gesagt, ich gehe mal schnell runter jetzt in der Pause und guck mal einmal nach der Minka und nach den Sachen draußen und so. Und ja, und jetzt habe ich halt ein bisschen länger gebraucht, weil ich für euch noch ein kleines Update mache. Und dementsprechend, ja, ist das jetzt, hat sie sich gewundert, wo ich bin. Ich soll auf jeden Fall gleich die Muckibude noch reinfahren, weil es ja heute noch sehr viel regnet. Das heißt, ich muss mir jetzt nochmal die Schuhe anziehen und dann muss ich dann nochmal rausgehen und das nochmal schnell machen. Ja. Gut, ich würde sagen, eigentlich war es das auch schon für diese Woche. Muss ich, ja, ich denke mal, viel mehr wird da gar nicht mehr kommen. Deshalb, ja, an der Stelle vielen Dank fürs Zuschauen. Ich hoffe, es hat euch gefallen mit dem Umzug. Ich durfte leider nicht mitfilmen, während die Leute dort alle was getragen haben und so weiter. Ich habe natürlich trotzdem ein bisschen was gemacht. Es fehlt natürlich auch noch mal ein Rundgang, aber ich glaube, Sarah hat einen gemacht eventuell. Ja, und ich werde ja dann morgen früh beim Schneiden sehen, was dann draus geworden ist. Was ihr dann so zu sehen kriegt. Ich weiß es zu diesem Zeitpunkt noch gar nicht. Ja, auf jeden Fall vielen Dank fürs Zuschauen und bleibt gesund und munter und wir sehen uns nächste Woche wieder. Ciao.